Köln, Giovanni Zarella wagt sich auf fremdes Terrain, sein neuerster Song Danza klingt ganz anders, als seine bisherigen Erfolgshits. Giovanni Zarella, Schlussstrick, er wagt einen musikalischen Neuanfang. Nach der Trennung von Brosis hat Giovanni Zarella, 46, den Schritt als Solokünstler gewagt. Man sagt, aller Anfang ist schwer, und das war auch bei dem italienischen Musiker so. Seine ersten Alben wollten nicht richtig zünden, mit seinem Album La Vita e Bella änderte sich dies 2019 aber. Der Entertainer nahm bereits bestehende und erfolgreiche Songs und übersetzte sie ins italienische. Dieses Konzept begeisterte seine Fans nachhaltig, so wurden auch die Nachfolgealben Schau 2021 und Per Sempre 2022 ein voller Erfolg. Giovannis Konzept ist vollends aufgegangen. Dennoch will sich der Sänger nun einer neuen Herausforderung stellen und komplett neue und eigene Songs auf den Markt bringen. Gegenüber Eventim.de erklärte er kürzlich. Für mich war der Moment gekommen, meine eigenen Songs zu machen. Den ersten Schritt machte er bereits mit seiner neuen Single Dancer. Musikalisch orientiert jene sich am modernen Italo-Pop mit der Nostalgie der 80er Jahre. Giovanni Zarella, seine Fans sind begeistert. Nach den Erfolgen seiner letzten drei Cover-Alben wäre Giovanni Zarella sicher auch mit einem vierten dieser Sorte gut gefahren. Nun einen neuen Weg einzuschlagen bedeutet auch, ein Risiko einzugehen. Es scheint aber, als hätte sich Giovannis Mut, etwas Neues zu wagen, bereits ausbezahlt. Die Fans sind nämlich durchweg begeistert. Ein User auf Instagram schreibt beispielsweise zum neuen Track, Eurovision würdig. Bravo mir Piers. Viel Rückenwind bekommt Zarella auch von seiner Familie. Sein Bruder Stefano Zarella, 33, der gerade bei Let's Dance um den Sieg kämpft, schrieb, so ein Bretter-Song-Bruder und Ehefrau Gianna Ina Zarella, 47, zeigte sich auch ganz begeistert. Was für ein Ohrwurm. Ich liebe es. Ehefrau Gianna Ina Zarella, 34, sagtsamer Markt, Ich liebe es. Wir Assessmenten.